meine, das kann alles bedeuten für unser Team und vor allem, was das bedeuten würde für den Einzug in Relegation. Dementsprechend, Augen sind auf jeden Fall nach vorne gerichtet und CGN ist für uns eigentlich ein Pflichtsieg. Ja, es gab die CGN-Situation. Kurz gefasst, CGN hat sich nicht sehr gut verhalten in 4 von 5 Spielen, wo sie hätten antreten müssen. Sind sie nicht angetreten mit dem Roster, was sie bereitgestellt haben. Zweimal konnte Prime League ein Auge zudrücken, aber dann 2 weitere Male nicht. Servus Leute, Masterplay hier. Ich melde mich mit einem kurzen Statement. Wie einige von euch wahrscheinlich wissen, hat CGN heute einen 0:2 Deathloss gegen die Unicorns erhalten, da das eingetragene Line-Up nicht antreten konnte. Im aktuellen Split kam es bei 4 von 5 Spielen zu einem Versäumnis bezüglich der Line-Up-Selection. Aufgrund dieser Vorkommnisse steht unsere Entscheidung als Liga nun fest. Hiermit informieren wir euch darüber, dass CGN mit sofortiger Wirkung offiziell aus Division 1 disqualifiziert wurde. Da nicht jedes Team gegen CGN gespielt hat, können wir Siege nicht rückwirkend vergeben. Daher behalten wir die aktuellen Resultate des Summer Splits bei und organisieren einen zusätzlichen Last Chance Qualifier. Diese Lösung soll Austrian Force Willhaben und den Unicorns of Love eine faire Chance geben, um den letzten freien Platz in den Playoffs zu kämpfen. CGN taketh and CGN giveth. Wir sind ja vorher im Spring Split nicht in die Playoffs gekommen, weil CGN 0:2 verloren hat in ihrem letzten Match. Hätten wir nur ein einziges Match gewonnen, wären wir in den Playoffs gewesen. Und jetzt für Summer sind wir genau wegen denen wenigstens in der Contention dafür. Also spielen jetzt diesen Last Chance Qualifier against AFW. Und wenn wir das gewinnen, dann wären wir offiziell in den Playoffs der Prime League. Ja, es sah am Anfang vom Jahr sehr scheiße aus. Es sah nach dem schlechtesten Split der Geschichte von Unicorns of Love aus. Aber wir haben das alles sehr gut umgedreht soweit. Also wenn wir jetzt gucken, Stand jetzt, wir sind im Finale des Prime League Cups. Wir haben die A1-Liga gewonnen, haben damit schon mal eine Trophäe eingesnackt. Und jetzt haben wir sogar noch die Chance, mit in die Playoffs reinzukommen, wenn wir heute gewinnen. Und dadurch, wenn wir jetzt im Summer Split gut abschneiden, sieht das Jahr eigentlich ganz anders aus. Also Summer Split gewinnen, Prime League Pokal gewinnen, A1-Liga gewinnen. Also von meiner Seite aus haben wir jetzt die Möglichkeit auf jeden Fall zu beweisen, dass das einer besseren Split ist von Unicorns of Love und nicht der schlechteste in unserer Geschichte. Herzlich willkommen zum Duell zwischen Austrian Force Willhaben und den Unicorns of Love Sexy Edition. Welches entscheidet, welches dieser beiden Teams in die Season Finals vorrücken darf? Der Boxer wieder mit der Ultimate geht jetzt sogar aggressiv nach vorne, nimmt da seine Sums richtig ernst, aber hier kommt die Ultimate von Dennis. Man hat nochmal das gleiche Fischer mitgeused, allerdings Seas jetzt im Bedrängnis. Ellie bleibt am Leben, super wichtig, wird jetzt allerdings doch nochmal von den Boxer gesniped werden. Dennis und Kenal. Oh, der TP von For No Reason. For No Reason macht den Sack hier zu. Der zündet erst Kenal an und danach dreht er sich um und nimmt auch den nächsten mit. Was? Ja, vor allem auch Hass auf For No Reason. Kann er das outplayen? Ja, sieht nicht so gut aus. Also er hat auf jeden Fall den Equalizer genutzt. Nano tankt da ein bisschen aggro. Er kauft nochmal eine Menge Zeit, geht sogar nochmal nach vorne, nimmt den Kill mit gegen Nano. Und er lebt am Ende tatsächlich. Das ist absolut bodenlos. Er hat den auch das ist so frech. Das ist so frech. Was zur Hölle ist hier los? Grass kommt White von oben nochmal mit dazu. Vielleicht jetzt wieder mit For No Reason das ganze bisschen playable. Simply mit dem Snipe gegen Kenal. Damit auch der Enemy AD Carry ausgeschaltet. Es bleibt ein 1:1 Trade. Hier kommt der Equalizer. Trifft er eigentlich ganz schön. Dennis jetzt committed. Aber Simply kriegt den Double Kill. Ellie extrem low. Dennis steht sehr weit vorne. Seas könnte hier nochmal mit down gehen. Aber er bleibt am Ende daneben. Es ist der Triple Kill. Make that a Quadra für Simply. Und damit geht das erste Game in diesem wichtigen Matchup an die Unicorns of Love Sexy Edition und sie sind vielleicht schon den einen Schritt näher an den Season Finals dran. Was passiert hier, by the way? Guck mal, ich hab's versucht. Die gehen einfach durch den Ich hab's Jungle. wirklich versucht, aber es ist... Diven jetzt Bot? Level 1, da kommt jetzt Weil der Top jetzt TP For No Reason rein, anstatt andersrum. Jetzt wird's richtig wild, aber man tankt auch eine Menge Akkus. Switch geht down, das ist das First Blood für Seas, der aber allerdings auch mit seinem Leben bezahlen muss. For No Reason muss rausflashen, hat die Bombe auf sich drauf, man kriegt
die Passive zumindest gebremst. Jetzt ist es Kenal, der hier eine Menge Turriako takes, aber steppt nochmal nach vorne. Dennis mit dem Kill, flasht raus, aber am Ende den Voxel. Es ist schon jetzt eine absolute Fiesta. Von Reason muss jetzt aber den Moment finden, denn Voxel pokt auf jeden Fall ordentlich auf Dennis rein, aber jetzt ist man drin, vielleicht nochmal mit der Poploss und das Ganze ein bisschen hinein. Dennis kriegt am Ende den Atakan. Atakan für Austrian Force, aber der Fight vielleicht wieder für die Unicorns. Hostile Takeover kam nochmal mit durch, aber am Ende reicht das alles nicht aus. Und man nimmt sich hier die Kills auf Seiten der Unicorns of Love Sexy Edition. Triple Kill für den Voxel. White versucht jetzt hier nochmal ein bisschen gegen Swit vorzugehen. For No Reason ist aber sehr weit hin. White ist down. For No Reason jetzt ebenfalls ziemlich weit ab vom Schuss. Wird dann nochmal von Kenal geultet und damit 2 schnelle Kills für AFW. Damit geht man nochmal so ein bisschen in Health nach wieder oben. rein. Ich glaube, für den Drachen bist du nicht so richtig in der besten Position. Aber White ist jetzt im Pit drin. Vielleicht kann man das Ganze nochmal irgendwie spielen. Aber White droppt extrem low. Wird hier down gehen. Und da ist der Drake. Die Soul für Austrian Force will haben. Simply versucht es ebenfalls nochmal von der Seite. Denn Voxel jetzt das nächste Target. Between Worlds kann keine Zeit mehr kaufen. Oder geht Dennis für den Smite. Dennis geht für den Smite. Aber hier kommt der Teamfight. Poploss hittet mehrere Member. Between Worlds ist allerdings ein kleines bisschen out of range. Und man ist hier sehr gesplittet gewesen. Damit geht CS down. Aber es ist Kenal, der lebt. Und er darf weiter die Backline. Er hat die Ultimate nochmal geused. Und damit zumindest auch den Enemy AD Series in den Tod geworfen. CS muss hier ein kleines Wunder vollbringen, aber es wird ihm höchstwahrscheinlich nicht gewinnen. Die Nexus Turrets sind jetzt schon down, der Nexus liegt offen. CS ist wieder da, aber kann dem Nexus nur noch beim Zerfall zuschauen. Und damit gehen wir in eine Series. Den Austrian Force schlagen zurück mit dem 1:1. Early Damage auf Botlane definitiv ein bisschen mehr auf Seiten der Unicorns, zumindest wenn man dem glauben möchte, was man gerade sieht. Hier kommt auch direkt der Whelm Warp, jetzt von Nano dazu. Das First Blood geht am Ende an Kenal. Er versucht hier nochmal so ein kleines bisschen was rauszuholen, aber der Voxel wird ebenfalls fallen. Der wird hier im Tribush auf jeden Fall gespottet. Drake geht down, das ist der zweite Drachen für Austrian Force. Die tiefe Ladung ging in die Backline, sofort wird dann die Public Execution mitgezogen. Der erste Kill fällt gegen den Voxel. Das traue ich dir zu. So, White geht rein mit dem Cyclone. Die Chain of Corruption fliegt ebenfalls. CS bleibt irgendwie noch recht lange am Leben, aber jetzt kann man aus der Backline reintraden. Aber da kommt nochmal ein Re-Engage-Versuch von Seiten von AFW. Vielleicht nochmal der Reset. Aber am Ende geht man down und ganz gut aus. Nano auf der Seite wird es allerdings ebenfalls von White engaged. Der Laser kommt nochmal mit durch. Nano sollte hier down gehen. Man versucht nochmal mit dem All-Out ein bisschen gegen zu traden. Swit geht hier für Zero Play, findet aber leider nur den Klon und damit ist es ein Desaster für Austrian Force. Wird jetzt allerdings gestunt, droppt er extrem low. Solar Flare wurde ebenfalls nochmal gelöst. Jetzt vielleicht, aber er ist zu spät am Start. Und damit der Baron für die Unicorns. Nein, Ella hat den geklaut, oder nicht? Der hat den geklaut? Ella hat das Ding geklaut. Ella hat den geklaut? Dennis kam rein. Verkackte Spellbook, Alter. Und Alanio ist das irgendwie... Ja, auch. Das ist ja krass. Wir sehen auf jeden Fall den Engage gegen den Frontliner. Swit ist einfach tot. Swit platzt einfach wie eine Blase. Jetzt ebenfalls nochmal aufpassen. Aber For No Reason geht über die Wand, findet die Ultimate. Damit ist Elle jetzt engaged. Der TP kommt rein in die Base. Der Nano war die ganze Zeit im Split-Push. Der Arcane Storm ist da. Der Arcane Storm wird größer. Und der Arcane Storm übernimmt die Base. Swit in 4 Sekunden. Vielleicht kann er noch mal ein kleines bisschen Zeit kaufen. Aber die 3 Void Grubs, die machen hier auch ordentlich Arbeit. Swit ist wieder da. Aber es reicht nicht aus. Die Unicorns gehen für den Matchpoint und setzen sich in der Series nach vorne. Flash verloren. Könnte ein Angriffspunkt sein. Oh, den Voxel. Als ob Oh mein Gott! Oh mein Gott, das First Blood für Ally. Dennis ist halt da, der kann halt durch die 3 Wand. gegen 3. Er kann durch die Wand gleich. Prison ist drauf. Aber jetzt ist es das 3 gegen 3. TP kommt nochmal durch. Kenal wird exhausted. Aber der Damage Output auf Seiten von Austrian Force ist gerade ein bisschen besser. Der Pale von Dennis sitzt. Swit kommt ebenfalls nochmal mit dazu. Er hat das Fass, er wirft das Fass. Den Voxel angeschlagen, nimmt den Featherstorm als Escape-Tool. Wird aber jetzt nochmal abgegangen. Feed of Warfare ist geclaimed. Das ist die letzte Chance der Unicorns. Ansonsten gehen wir in Game 5. Den Voxel hat Der Voxel wird hier sofort in die Wand geworfen. Wieder die Ultimate, die sitzt hier von Dennis. Der Charm kommt ebenfalls nochmal durch von Nano und Kenal weiß gar nicht wohin mit sich. White muss über die Wand flashen, wird von Swit nochmal mit dem Fässchen zurückgeworfen. Triple Kill für Kenal auf der Jinx. CS geht nochmal nach vorne, aber Kenal ist down. Kenal ist down. White mit dem Hero Play. Vielleicht reicht das, um die Unicorns hier in diesem Game noch am Leben zu halten. Basti macht das Licht aus. Es ist vielleicht noch nicht vorbei. Elder Flip incoming, Freunde. Wir sehen es schon. CS droppt da recht low, muss in die Backline rein. Super Mega Death Rocket reicht aber nicht aus. Und dafür gehen. For No Reason steht aber zu weit vorne. Wird hier down gehen und damit AFW in der Numbers Advantage. Ja, aber guck dir das an. Mit der Soul ist es komplett am Leben. Jetzt geht's über den Turm, den Reset.
Ja, das ist nur noch der eine Nexus Turret, der hier steht und Austrian Force will haben. Die wollen hier die Series haben mit dem Elder Drake. Gibt's nochmal den Double Kill oben drauf für Kenal. Der Nexus ist offen, man geht nochmal rein, vielleicht nochmal ein bisschen Zeit kaufen, aber es reicht vorne und hinten nicht. Austrian Force bringt uns in Game 5. Hey, Flint, unser Media Guy, hat gesagt, ich soll ein bisschen Energy reinpacken. Es ist 21:43 Uhr. Es ist absolut geil, Game 5. Und wir sind kurz davor, den Einzug in die Playoffs feiern zu können. Ich glaube, alle sind auch ein bisschen fertig. Aber das ist nur so unter uns. Und ja. Es war Draft. Ich glaube, wir wird's. Oh, Simply. Wird hier auf jeden Fall gepillert werden, aber schön gemacht von der Seite. Findet da eine wunderbare Shockwave. White kommt mit dazu. Den Call of the Pack hat er da jetzt tatsächlich auch mit benutzen können. Da kommt er wieder raus. Alle Hunde sind am Start. White hat for no reason. Der ertrinkt in der Tidal Wave, aber jetzt kommt White dazu. Hat nochmal den Call of the Pack geused. Ist auch nochmal an Targetable gegangen. Kriegt er mit Hilfe nochmal den Kill durch. White kriegt Kenal. Hier for no reason auch. Wir sehen das erste Culling. Culling ist geused, Tidal Wave geht wieder ins Leere, aber jetzt geht Swit nochmal nach vorne. Vielleicht reicht es aus, mit dem Taunt irgendwie was zu tun, aber White geht in die Backline, versucht hier Kenal zu catchen, ist jetzt aber zu weit nach vorne gesteppt. Vielleicht reicht das für AFB, um hier ein bisschen was rauszuholen, aber da ist For No Reason mit der Ultimate. Das ist der Double Kill für den Voxne. Und das ist jetzt die 5 gegen 4. Trotzdem, Nano hat nur noch ein Drittel Mana, wird gekommen und I guess, er hat W gedrückt, hat wieder halbes Mana. Gott, der Call Und of the jetzt raus, Pack Swit geht wieder funktioniert nicht so rein. ganz. Aber Ally kann nicht wirklich heilen, trotzdem reicht es für den Kill gegen White. 2 Member damit down. Also White ist immer noch tot. Es ist kein 50-50. Der Fight könnte trotzdem schwierig sein. For no reason hat wieder Ult, ist aber noch nicht Level 60. Culling kommt Simply. durch. Auch die Tidal Wave hittet. Nano ist in der Backline. Er kriegt den Shutdown gegen Simply. Da kommt nochmal der Engage-Versuch. Schöne Ultimate diesmal von den Boxen. Aber es reicht damage-technisch einfach nicht aus. Das ist der Double-Kill für Nano. Und du hast es gesagt. Dieser Kassadin kann das Game übernehmen. Und jetzt sind es die Unicorns, die hier versuchen, den Baron zu starten. TP kommt mit dazu von Nano. Und das ist auf jeden Fall was man auf Seiten von Unicorns respekten muss. Nano steppt wieder nach vorne. Tidal Wave kommt durch, damit der Baron wieder erstmal abgebrochen. Pillar ebenfalls platziert. Basen dazu porten und alle mit seinem Mailstorm zerstören. Gucken, ob es ausreicht. Noch ist er nicht in die Base gegangen. Vielleicht jetzt der Moment für den Da ist der TP. TP Wieder nicht in die Backline. Aber Ally checkt es. Ally checkt es sofort. Er wird one-shotted, oder? Bubble hittet aber nicht. Bubble kommt nicht durch, Okay. damit For No Reason in Sicherheit. Wenn der Drake für Unicorns gestartet wird, ist ihr Reward größer. Oh, White geht an Targetable, kann sich gerade nochmal so retten. Aber Nano jetzt vielleicht gecatcht. One Der shot, Backline, one Nano ist shot. down! Nano ist down! Das ist der Fight für die Unicorns! Man geht nochmal nach vorne, denn Boxen jetzt allerdings ebenfalls in der Bubble gefangen. Aber der Schaden ist insane! Er findet die Ultimate, das ist der Triple Kill! Und die Unicorns, sie finden den Fight! Und vielleicht finden sie damit auch schon das Game! Denn die Timer sind unfassbar hoch! Und die Unicorns holen sich das Ace! Und vielleicht machen sie sich hier schon die Season Finals klar! Es war ein absolutes Gemetzel in dieser Series. Aber die Unicorns of Love Sexy Edition dürfen sich am Ende des Tages belohnen und ziehen als letztes Team in die Season Finals der Prime League im Jahre 2025 ein. Was für eine Storyline, aber auch was für ein Heartbreak für Austrian Force.